Siehste, Moppy ist schon wieder verschwunden. Aber Pitti weiß schon ein Mittel. Da kommt Moppy herausgezischt wie eine Rakete. Kannst du glauben? Na, Pitti, haben hier nicht eben Hühner herumgegackert? Ach was, Pitti war doch die Hühner. Und jetzt kommt es noch besser. Pass auf. Miau, miau. Scher dich aus unserem Garten, du mieses Katzentier. Du unerträgliche Miautute. Ich bin doch keine Katze. Moppy, hast du denn den Verstand verloren? Nanu, wieso denn das? Wo steckt denn dieser miauende Hundeschreck? Miau, hier ist das Kätzchen, das reizende Frätzchen. Du? Na, das hätte ich mir ja gleich denken können. Ach, nun lege doch endlich deinen Fummelbesen weg. Pitti will mit dir eine Schneeballschlacht starten. Nun gerade nicht. Ich lasse mich doch nicht immerzu an der Nase herumführen. Knack, Pitti, wenn Moppy nun mal den Spieß umdreht. Da habe ich keine Angst, Schnattchen. Dazu ist Moppy viel zu dumm. Dem fällt einfach nichts ein. Bist du dir da so sicher? Na, ganz sicher. Pitti kennt doch Moppy. Knack, eine Kuh. Nanu, eine Kuh mitten im Winter? In unserem Garten? Die Kuh ist bestimmt ausgerissen. Hier sind aber nirgends Spuren. Vielleicht steht die Kuh an der Gartentür. Muh. Auweia, Schnatte, das ist keine Kuh. Das ist ein wilder Stier, kannst du glauben? Versteck dich bloß. Wilde Stiere sind gefährlich. Knack. Pitti, ich glaube, der Stier steht am Gartenhaus. Sieh doch mal nach. Nein, an der Hundehütte mut es auch. Knack. Oi, die Schnatterente ist ja heute so mutig. Und der Stier ist immer noch da. Aber Pitti kann doch sein Schnattchen jetzt nicht allein lassen. Stiere sind sehr gefährlich. Muh, der wilde Stier kommt angerannt und hält die Hörner in der Hand. Muh, der wilde Stier, er frisst am liebsten Packpapier. So, da hast du deine Schneeballschlacht. Also ehrlich, Pitti, der Stier war besser nachgeahmt als deine Katze. Das nächste Mal ist der dumme Hund eine Klapperschlange und zischt und klappert eine ganze Nacht unter deinem Bett herum. Na, was sagst du nun, Pitti? 1:0 für Moppy. Ehrlich.